Klasse Atmosphäre heute in diesem Stadion. Beide Mannschaften haben sich bisher so ein bisschen reingetastet in diese Saison. Und von daher gesehen könnte das heute für beide ein richtungsweisendes Spiel sein. Auf jeden Fall, Tom, das Stadion erstaunlich gut gefüllt. Die Fans halten ihrer Mannschaft die Treue und ich hoffe für die Zuschauer, dass die Mannschaft das auch belohnt, indem sie besonders gut spielt. Also das wird eine richtig packende Auseinandersetzung. Das war schon ein klasse Zuspiel. Tor, der Ball ist im Netz und die Gäste sind es, die hier das erste Zeichen setzen. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Ah, den hat er toll genommen, klasse vollstreckt. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Ja, das nenne ich einen Lauf. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Klasse Pass. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Freistoß, sagt der Schiedsrichter, denn die Aktion galt nur dem Mann. Der Ball war ganz woanders. Nee, also da gibt's morgen mit Sicherheit im Training eine Zusatzschicht. Dieser Schuss war aber sowas von schwach. Oh, Leichtsinns-Ballverlust und davon profitiert der Gegner. Gute Balleroberung aber. Dann hat er gut mitgespielt, der Torwart holt sich den Ball. Der Torhüter klärt hier erstmal. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Riese, klasse Abwehrarbeit, gutes Stellungsspiel und den Schuss abgeblockt. Ja, der Eckball muss viel schärfer kommen. So ist das Ganze natürlich überhaupt kein Problem für den Torwart. Jetzt ist er fast durch, hat nur noch einen Abwehrspieler vor sich. Jetzt hat er den Platz. Ja, was für ein Tor! Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Ja, das war schon fast die Vorentscheidung. Oh, schöner Pass, das macht Spaß. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Oh, das war clever gepasst. Ein wunderbarer Pass. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Und jetzt muss er schießen. Und mit den Toren scheint das heute überhaupt kein Ende mehr zu nehmen. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Ja, der Keeper ist ganz klar der Schwachpunkt heute in der Mannschaft. Und ganz sicher das Zuspiel. Und das nennt man diszipliniertes Abwehrverhalten. Ja, sowas kann natürlich kein Schiedsrichter durchgehen lassen. Klare Sache, Freistoß. Und den Ball hat er weit gepasst und gut. Ja, und ich glaub, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? Der Schiedsrichter greift zur gelben Karte. Foul, ganz klar, richtige Entscheidung des Schiedsrichters, gelb. Ja, der Ball prallt von der Mauer ab. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Da stand er eigentlich zu weit weg vom Ball und trotzdem kommt er irgendwie noch dran, der Keeper. Und jetzt sieht's so aus, als dürften alle mal Tor. Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. Oh, das müssen sie aber wissen, dass der Mann gefährlich ist. Jetzt hat er schon zwei Treffer erzielt. Nach den ersten 45 Minuten steht's 4:0. Das Halbzeitresultat ist keine Überraschung. Sie haben sich in den ersten 45 Minuten einfach mehr Chancen erarbeitet. Ich denke, die Führung geht völlig in Ordnung. So, hinein in den zweiten Durchgang. Wir freuen uns nach wie vor auf guten und attraktiven Fußball. Mein lieber Mann, das sieht der Trainer gerne. Gut gemacht. Ah, so kann er doch nicht in den Zweikampf gehen. Das muss Freistoß geben. Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. Ja, jetzt müsste er den Ball aber nach innen ziehen. So, jetzt wird's gefährlich. Zieh ab, Junge! Und wenn einer das Tor verhindern konnte in dieser Situation, dann war es dieser Keeper. Der Torhüter macht das Spiel seines Lebens, Tom. Unglaublich, was dieser Mann leistet. Und wieder mal Endstation beim Verteidiger. Ja, das sieht gut aus. Ja, wenn das kein Freistoß war, und das sieht der Schiedsrichter genauso. Fantastische Reaktion bei dem Kopfball mit den Fingerspitzen. Noch so eben die Situation geklärt. Schön gemacht. Tja, und wenn sie es dem Abwehrspieler so leicht machen, bitte, schon hat er wieder den Ball. Ein Weltklassepass. Ja, Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten gehalten, aber der Ball ist noch im Spiel. Ja, das hat er gut eingeschätzt. Schnell das Mittelfeld überbrückt mit einem langen Ball. So, in Ballbesitz sind sie, aber jetzt muss natürlich gleich der nächste Pass kommen. Oh, klasse, mit den Fingerspitzen ist er da noch irgendwie an den Ball gekommen. Während sich der andere Torhüter langweilt, macht er hier eine tolle Parade nach der anderen. Ohne ihn würde seine Mannschaft vermutlich nicht führen. Ja, der Gegner war ja noch nicht mal im Ballbesitz und dann geht er da so in den Zweikampf. Mein lieber Mann. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. So, jetzt nimmt er den Ball. Das könnte eine gute Möglichkeit werden. So, den muss er jetzt verwandeln. Der Ball ist erstmal raus aus dem Strafraum und sie können hinten erstmal durchatmen. Ja, ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Oh, per Kopf, warum nicht? Klasse Ball und das über diese Entfernung. Gut verteidigt. Ja, bloß weg das Ding hier mit dem Kopf. Da sieht man mal, was eine gute Abwehrleistung ausmacht. Die Stürmer sind ja völlig verzweifelt. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Ah, das nutzt er die Chance. Ja, das war aber keine gute Flanke. Ja, und das ist schon klasse, wie er das macht. Tja, wenn der Gegner den Ball so leichtfertig verliert, dann nimmt ihn halt die andere Mannschaft. Ja, und das sieht schon gut aus, was die da unten spielen. Prima, wie sie sich den Ball zurückgeholt haben. Was für eine Übersicht, was für ein Ball. Ich glaub, der flankt gleich. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Und genau beim eigenen Mann fällt der Ball wieder herunter. Ja, jetzt versuchen sie hinten dicht zu machen. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Der Ball ist noch heiß. Und jetzt ist das Spiel aus. 4:0. Und wenn wir ehrlich sind, mit einem derart deutlichen Ergebnis hatten wir gar nicht gerechnet. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.